Herzlich willkommen hier an den Irreler Wasserfällen. Wir sind von der luxemburgischen Seite jetzt wieder auf die deutsche Seite zurückgefahren und haben uns hier mal zu den Irreler Wasserfällen begeben. Wir wollen eine relativ kurze Strecke laufen. Die Route, die wir gestern gelaufen sind mit 12,5 Kilometer, war dann doch relativ anstrengend. Und unser Plan ist, von den Irreler Wasserfällen zur Teufelsschlucht und wieder zurückzulaufen. Leider nieselt es ein bisschen. Wir hoffen, dass das im weiteren Verlauf dann aufhört und sind ganz gespannt, was uns dann in der Teufelsschlucht alles erwartet. Wir haben uns jetzt kurzerhand entschlossen, nachdem wir die Irreler Wasserfälle passiert haben, der Teuflischen Acht zu folgen. Und dabei kommen wir hier an dieser interessanten Steinfelsformation entlang. Wirklich sehr interessant, und hier kann man sich gut vorstellen, dass der Teufel mit den großen Brocken ein bisschen gespielt hat. I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you. I thought I lost my mind. Blue and faded, was blown away and left behind. I hope you'll always be around, even if I fail. You are. So, ich stehe jetzt hier am Eingang zur Teufelsschlucht. Diese Teufelsschlucht, die hat wohl mehrere Eingänge und wir laufen hier in einem ständigen Auf und Ab. Aber man muss wirklich sagen, es ist sehr, sehr spannend, total interessante Felsformationen. Und die Stufen, die hier sind, die sind so uneben, also da muss man wirklich höllisch aufpassen. Aber es macht auf jeden Fall einen Riesenspaß. Kommt her und schaut euch das selber an. Nothing in this world I wouldn't do. I would walk 1,000 miles just to see you. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze
Wir sind jetzt wieder am Auto. 5,83 Kilometer sind wir gelaufen in 1 Stunde und 18 Minuten reine Gehzeit. Allerdings waren wir etwa 3 Stunden unterwegs. Die Irreler Wasserfälle sind auf jeden Fall sehr schön und auf jeden Fall eine Reise und eine Besichtigung wert. Genauso wie die Teufelsschlucht. Die Teufelsschlucht hat uns sehr gut gefallen. Es war zwar sehr kalt und auch recht feucht, aber bei jedem Wetter kann man die Teufelsschlucht besuchen und ich bin mir fast sicher, jedes Mal, wenn man da lang geht, wird man neue, andere Dinge entdecken und sehen, die man vorher sonst noch nicht gesehen hat.